Kannst du dich noch an diese Rasseln erinnern, die du als Baby bestimmt öfter mal in den Pfoten hattest? Aber egal, das ist Kinderkram von gestern. Jetzt bist du natürlich aus dem Alter raus und ziemlich cool. Wusstest du aber, dass es Tiere gibt, die dieses Rasselgeräusch selbst erzeugen können? Klapperschlangen nämlich. Aber warum machst du das, Klapperschlange? Weil du eine talentierte Musikerin bist und Teil der Schlangenband Die Rasselbande? Nee. Eine Klapperschlange klappert mit ihrer Schwanzspitze, wenn sie Angst hat oder genervt ist. Aha! Um den Gegner abzuschrecken, lässt sie dann die Hornringe am Schwanz laut zittern. Das hört sich dann an wie ein lautes Rasseln. Aber was genau sind diese komischen Hornringe an deinem Schwanz, Klapperschlange? Ein Körperschmuck, den du dir im Schmuckladen für Schlangen gekauft hast? Eitle Dame. Nee. Die Dinger sind Schuppen der Schwanzspitze, die die Schlange nach ihrer Häutung nicht abgeworfen hat. Aber Achtung, mit den Hornplatten sieht der Schwanz der Klapperschlange fast so aus wie ein Tannenzapfen. Also nicht verwechseln und aus Versehen zugreifen, wenn du sowas aus dem Gebüsch hervorlugen siehst. Übrigens, wenn die Klapperschlange zubeißt, ist das zwar nicht schön, aber sterben wirst du daran höchstwahrscheinlich nicht. So, jetzt weißt du, warum Klapperschlangen mit ihrem Schwanz rasseln. Noch Fragen? Wiggy Wiggy!